Hier komme ich nirgendwo durch. Oh! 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 Okay, Finlay. Du bleibst bitte bei deinem Platz. Das ist doch noch eine Fluchtbewegung. Was für Brody? Ist er nicht da? Er wird da draußen. Er hat seine Sache gemacht. Wir müssen uns nur tun. Okay? Okay. Er kommt von mir. Ich kann ihn... ... weg. Was war das? Das Roper. Keine Ahnung, er. Flüge die Vorwark-Pontoon. Nein, ich... Ich kann noch hier noch einfach. Ah, klar. Ich bin hier. Ich spreng alles. Erstmal fluten wir jetzt. Äh... Darf ich mir jetzt aussuchen welchen? Soll ich alle fluten? Wir fluten den mal, weil der ist leer. Ja. Back to Finlay. Ja, noch mal auffüllen. Ich würde gerne sehen, was jetzt passiert, ne? Geht ihn mit mir. Ja. Jetzt wird's! Das ist es. Komm her! Komm her! Komm her! Es ist gerend. Es funktioniert? Was hat der denn aufgelegt? Hier irgendwo auf dem Boden, gell? Oh mein Gott, hab ich mich jetzt erschreckt! Alter! Du kannst doch nicht machen, scheiß Vieh! Ich wollte mich von dir verabschieden! Boah, der weiß aber fies, ey! Was ist das? Ich muss gehen. Muss ich wieder raus? Ah ne, das ist die Tür. Oh mein Gott! Das war's für heute. Hey, what is wrong with you now? Fuck, am I losing my mind? Fuck, am I losing my mind? wo sind wir gelandet nene ansamma Ich bin doch handgreiflich hier. Oh, scheiße, scheiße, scheiße. Kann gar nicht schneller laufen. Da will ich nicht lang. Scheiße, da müssen wir lang. Shit. Okay, Wasser kommt wieder. Ah, der war in der Hand. Ach, du Scheiße, ich bin ja immer ekliger hier. Lass mich bitte nicht ertrinken. Naja, ich sehe... Oh Gott, das ist ein fucking nightmare. Alter. Ach, du... Der Geräusch. Süß. Süß! Was? Where are you? Rose, I can't even find out. Süß! Jesus. Der Geräusch. Locker, locker. Oh mein Gott. Wir werden ihm runtergesogen. Scheiße. Ich habe keine Ahnung, wo es mir lang geht hier. Ich habe keine Ahnung, wo es mir lang geht hier. Da raus. Ich habe keine Ahnung, wo wir sind, ne? Ich habe keine Ahnung, wo wir sind, ne? Ich habe keine Ahnung, wo wir sind, ne? Oh mein Gott. Ja, ich renne, aber hier ist Wasser. Oh mein Gott. Ja, ich renne, aber hier ist Wasser. Oh mein Gott. Komm, schwimm ein bisschen schneller. Oh, Luft. Oh, Jesus. Jesus. Jesus, das war... Nee, mach auf. Ich stelle irgendwo aus dem Boden raus. Bohrsteuerung. Wir sind zumindest da, wo wir hin sollen. Das ist ja gut zugegeben. Das ist ja gut zugegeben. Finlay ist es so. Finlay? Was ist denn da? Was ist denn da? Kaz, du hast es geschafft. Rohde. Was ist mit Finlay? Sie hat hier geflogen. Hör, Kaz. Es gibt nicht viel Zeit. Es gibt hierzu und Gas. Wenn es füllen wird, wird es nach der Drillpip. Ich bin noch in den Pontoonen. Ich habe nur ein paar Minuten. Ich kann nicht stopen. Es gibt eine Zeitbomb. Du verstehst? Du kannst das benutzen. Es ist Öl, Kaz. Es gibt nichts zu tun. Ich kann das gar nicht sagen. Ich wusste das. Ich wusste das, als ich hierher kam. Oh, fuck. Ich kann nicht verlieren Sie auch. Ich bin gut. Ich bin gut, Kaz. Ich bin... Ich bin... Ich bin schon wieder auf dem Meer. Ich bin schon wieder auf dem Meer. Ich habe immer gesehen. Wasser wie das, Kaz. Clear. Peaceful. Ich bin einfach. Und... alles ist gut. Aye. Das ist schön. Das ist schön. Ich bin wohl nicht. Ich bin schon wieder. Oh, fuck. Ich werde nie wieder auf dem Mal wieder auf das. Kaz. Ich bin Findlay. Ich kann das. Ich bin sicher. Ich bin sicher, sie werden so etwas so dumm. Rode. Ihr hier? Kaz. Was ist so dumm. Talk mit mir. Ich bin höher. Ich bin hier. Ich bin hier, Rode. Ich bin hier. Brody, Brody, ich bin hier. Brody! Brody! Oh, fuck! Brody! Jesus! Krass, wie viel wir sterben gehört haben am Telefon, ne? Oh, fuck! Oh, fuck! How is this happening? What do we think now, Finlay? It doesnae fucking matter. He's deepened, you don't think that matters. He was always gonna die. All of them, always. You see that? What do we fucking happen with all of them? Oh. Oh, wow! I've just found out what I have in my boredom. I have all that information on your Mercyx. I saw怎麼 on